Also wir haben ja gerade im vergangenen Sommer noch vorm Dom gespielt und das ist das Größte. Eine schönere Stelle gibt es nicht. Und lass uns ehrlich sein, wenn man so verliebt ist in den Dom, wie das nun mal alle Kölner sind, dann müssen sich auch alle Kölner darum kümmern, dass das Ding so bleibt, wie es mal gedacht war.